vernachlässigt es. Was leicht zu übersehen ist, ein Faden aus Licht, Zehntelsekunden lang zwischen Zweigen und Erde. Aus dem schäbigsten und aus dem hellsten Gewobenes, das namenlos vorüberschwebt. Oder zu überhören. Das Wimmern der Treppe Sisyphus gestern, die Stufe um Stufe nach oben rollte, ohne anzukommen. Das Klick-Klack des Tischtennisballs hinterm Gebüsch damals auf dem Weg zu dir. So Knöchern, Gläser. Über den alten Zacken zerplatzte das Seifenblasenauge, das alles sah. Auch wie du da auf deinem Kreuz lagst. Das Gras hier wogt weich wie die Wolken und der Moorboden vibriert kaum merklich von dem, was es war, bevor es uns gab. Der Frosch ist jetzt ein Blatt und dann ein Frosch. Wenn die Sonne im Klosterfriedhof untergeht, wärmt sie dann die Toten? Weniger Ziele und kleiner. Ein Reiskorn, ein Haiku, flink wie ein Elektron, hier und dort zugleich. Ich jedenfalls halte mich fest an dem Kiesel, den ich in deinem Mantel fand, klein, seidig, unzerstörbar.